Servus, Lian. Jetzt, bisher kannst du. Der Bass setzt jetzt da ein. Jetzt neu. Siehst du, komm mal bitte auf die Gabel. Das Gangl, das kommt bei 1000 Stickeln. Das war mal die erste Reihe. Jetzt Diagonale. Über die Diagonale auf die dritte Reihe. Und Schub. So, das als Gangl. Dreimal, zwei, einmal, einmal. Zu, Gabel. Das ist der Teil 3. Und dann kommt das neue Motiv. Dann kommt schon wieder Anfang. Jetzt der Hupfer. Das nimmst du mal als separates Video auf. Blödel. Und das auch als extra Video. Zug. Das dreimal, dann alle einmal. Zum Merken, dreimal. Erste Reihe, zweite, Diagonale. Ganz der erste Teil wäre fertig. Gutes Gelingen und schönen Tag.